Bei seinem Besuch in China thematisiert der Generalsekretär der Vereinten Nationen, Antonio Guterres, die Menschenrechtsverletzungen des chinesischen Staates in Ostturkestan. Wie der Sprecher des Generalsekretärs Stefan Dujarric mitteilt, habe Guterres wegen des zweiten Internationalen Forums für das Seidenstraßenprojekt Peking besucht, wo er Xi Jinping getroffen haben soll. Der UN-Generalsekretär soll die Internierungslager sowie die Verletzungen der Menschenrechte in Ostturkestan angesprochen haben. Das Treffen sei aufrichtig und ernsthaft verlaufen. Besonders sei die Wichtigkeit der Menschenrechte beiderseits betont worden. Seit 2017 werden in Ostturkestan 40 Frauen vermisst, die in chinesischen Konzentrationslagern interniert wurden. Der Fernsehsender Euronews berichtet von Zwangsverabreichungen von Alkohol und Schweinefleisch in diesen Arbeitslagern. Da der chinesischen Regierung der Islam ein Dorn im Auge ist, versucht man mit diesen Mitteln den Lebensstil der Menschen in Ostturkestan umzukehren. Pakistanische Männer der vermissten Frauen müssten eine komplette Abkehr der muslimischen Lebensweise vor der Entlassung aus den Internierungsstätten bezeugen. Zudem sollen die Frauen ebenfalls durch den Aufenthalt und die Umerziehung dort eine starke Veränderung durchlebt haben. Im venezolanischen Caracas sind einige Militärs zu der Guaidó-Bewegung übergelaufen. Die Soldaten sprengen während eines Tiefflugs über Caracas und das Präsidentengebäude strategisch wichtige Punkte. Das venezolanische Informationsministerium bestätigt den Versuch eines Putsches. Guaidó sei überzeugt davon, dass es kein Zurück mehr gebe. 24 Städte seien auf den Straßen, die Zukunft gehöre der Guaidó-Bewegung. Volk und Armee seien vereint, um die Regierung zu stoppen. Der US-Präsident Donald Trump verlautbart seine genaueste Verfolgung der Lage und sieht vor, die Freiheitsbestrebungen der Venezolaner zu unterstützen. Die deutsche Medienlandschaft kritisiert entschlossen die Entscheidung der Schweiz, dem umstrittenen Seidenstraßenprojekt der chinesischen Regierung beizutreten. So soll die Beschlussfassung laut der Süddeutschen Zeitung kurzsichtig gewesen sein. In Peking traf der Schweizer Bundespräsident Ueli Maurer auf Xi Jinping. Kurz darauf wurde der Beitritt vertraglich geregelt. Wie Save the Children berichtet, sind 100.000 Kinder seit Anfang dieses Jahres mit Cholera infiziert worden. Alleine vom 1. Januar bis zum 19. April habe man 236.000 Infizierte ausgemacht, wovon über 100.000 unter 15 Jahre alt sein sollen. Im Vergleich zum Vorjahr sei die Cholera-Rate 9-fach angestiegen.